Guten Morgen, mein Name ist Michael Frisch. Ich arbeite für die Fondation Hölle für die Natur, für Natur und Umwelt. Und ich weiß nicht, schaut hier an unserem schönen Bunker Dr. Ditschesberg, das sind Grundregeln vom Obstbaumschnitt. Den Obstbaum ist eine Kulturform, das heißt, die ist gezielt gehen aus einer Wildform, als die gezielt gehen auf verschiedene Merkmale hin. Und das ist beim Obstbaum ganz klar eben die Obst ein größere Kohl zu haben. Das heißt, wir müssen hier, vor allem am jungen Baum, ein stabiles Gerüst runterziehen, das auch die Last von den Deckefrüchten auch langfristig strohen kann, für das das all an Scheiben können gehen, wie man sie hier anders sieht. Wir schneiden hauptsächlich am Winter, weil am Winter hat den Baum die ganze Energie angelagert, und wenn wir erst rausschneiden gehen, dann hat die Energie sozusagen zu viel. Das heißt, am Frühjahr dann hat gut viel Energie zur Verfügung, mit der er kräftig ausschießt, und das ist genau das, was wir wollen. Hat sich die heutige Form bewährt, das nennt die Öschbergkrone. Die ist in den natürlichen Wuchsgesetzen orientiert, das heißt, das geht ein bisschen in die Richtung, was der Baum will, aber wir lenken ihn einfach ein bisschen. Was den hier eben am Anfang will, das ist eine schöne Stammverlängerung, die meistens durch die Mitte geht. Und unter dem sind da 4 große Äste drin, die stabil Äste, das sind Gerüstäste, kann man sie auch Leitäste nennen. Und unter diesen Leitästen setzen dann innen drin Klangäste an, und die Frucht sollen kommen. Dafür heißen die auch Fruchtäste. Darunter wird man uns orientieren, vor allem am jungen Baum, für ein bisschen auf die tote Form hinzukommen. Das erste Wuchsgesetz ist das Schnittstärke, das heißt, was ich am Winter mehr stark schneiden, was der Baum das Jahr danach mehr stark darauf reagiert. Dann ist noch ein wichtiges Wuchsgesetz als Spitzentriebförderung, das heißt, das, was oben beim Baum ist, wird auch automatisch vom Baum mehr gefördert. Das heißt, oben spitzt, die Leitäste die sollen auch ein bisschen mehr hoch sein wie die Leitäste. Und die Leitäste die sollen ziemlich auf einem Niveau sein, weil den höchsten, die kriegt am meisten Energie. Beim Schneiden da gibt es verschiedene Grundprinzipien. Entweder wird den erst ganz weggeschnitten, oder er wird aufgelegt, oder er wird angeschnitten. Also hier am Anfang mit Schneiden gucken wir ein bisschen die erste Situation. Die Baum ist gut angekommen. Und hier haben wir auch schon die 4 Leitäste, die schon ein hier rauskristallisiert werden. Das ist ganz klar. Den Hai, den Doten, diesen und den. Ich halte mich da ganz strikt in ein Schema, für das sich nicht am Baum verliert. Ich fange nicht hier und da ein bisschen zu schneiden, noch wenn ich weiß, dass das Sachen sind, die rauskommen. Ich halte mich da wirklich an, dass ich oben anfange und mich dann Arsch drauf schaffe, den Arsch proper fertig mache, und dann gehe ich in den nächsten. Dann so machen wir die 4 Leitäste, und dann gehen wir eine Stammverlängerung schneiden, Ohren von oben an. Wir stehen bei dem schwächsten Leitäst, weil wir hier als Anna müssen ein bisschen auf die Höhe orientieren. Fangen wir mit dem Schwächsten an. Dann hat man gesagt, wir drin ausschneiden. Möchte den just und den, wo ihr wirklich will, dass er viel wiest. Das heißt, hier wollen wir ja nur, dass er viel wiest. Das heißt, der Leitäste, ich will auch, dass er in die dritte Richtung viel wiest. Das gefällt mir gut, die ist schön verteilt zu den anderen. Das heißt, ich kann den tatsächlich ausschneiden. Einerseits für ein bisschen unzuregeln, andererseits auch für die Stabilität. Weil kann er sich simulieren, wenn er mit der Hand oben drauf drückt, simuliert den Fruchtlast, die hier nur ein erst wert sind. Und wenn du guckt, wenn ich hier drauf drücke, dann klappt den direkt hier um. Das ist genau das, was ich nicht will, sonst könnte er neben hier rauf. Das heißt, ich schneide den mal ein Stück an. Und da sehe ich mir auch einen Knosp, die in eine Richtung geht, die ich sie gerne hätte. Am besten eben nach außen, dass sie schön rund weiter rauf geht. Da ist eigentlich mir gut gefällt. Voilà. Immer noch die Höhe geschnitten. Da kann ich kontrollieren, ist das dort noch genug. Wenn ich mit der Hand drauf drücke, ja, da soll das Gewicht nicht mehr an den Arsch aufgehen, mehr soll das Gewicht an den ganzen Stamm aufgehen. Da dürfte noch ein bisschen etwas. Da ist noch ein bisschen Spielraum, da gehen wir noch ein 2 Knospen weiter hoch. Eigentlich noch immer ziemlich wackelig. Da gehen ich auch auf die Doten, die mir wirklich auch von der Stellung hier am besser gefallen.
An lo gesinnch van Schlo fängt drüber zu drecken, da wenkt der ganze Baum mat wackeln. Da das die richtig Länge. Sech behandelt de all erst einzel. Dat heißt, wann ich bis wann schon den Erstruck komme, da stelle ich mal die froh willischen halen oder will ich net halen. Sech will ich den heiten net wirklich halen, weil den ass eng Konkurrenz. Man gesinn lo de Moment, dat se méi heich, wie dat ma sto lassen. Se go of wann stehen lo bis uschneide gin, da bleibt den ewer nach ziemlich stark. De geht doch ziemlich stark an Lucht, der Tisch werde ich immer Konkurrenz zu dem Domain. Dafür ich will net halen, schneiden raus. Wegschneiden. Ruf bei den nächsten Erst den heiten, der setzt doch méi weit dürfen hun, die will ich ganz klar net halen. Ich will nimmen echt die nur inne kommen. Bei so engem Junkebaum wie dem HDF brauche ich viel raus, wenn man wollen, dass der viel reagiert, dass der viel wiest. Da kommen wir in die Heiten 2. Wege das Delo enger hecht, können wir Delo auch zur Summe behandeln. Den Dotten will ich nicht, der wies nur wenn die können fort. Dann habe ich auch schon einen besseren Überblick. An den Hai, der setzt schön innen drin an und die können so innen drin Hai raus. Und das ist genau das, was ich will. Ich will Fruchtäste, die innen aussetzen und so rumkommen. Da kann man sich schon noch überlegen, wie viel Fruchtäste will ich schon. Da geht den ein bisschen an den Vier rausgucken. Ich will ihn auf all 30 cm in Erst tun. Bei 100 auf 20 cm, 103. Der Tisch kann dann ein bisschen etwas raus. Ich bin ein bisschen froh, ob ihn den Doten hält oder den Doten hält. Weil die Leine so nah in den Nähen, der Tisch, ich will nicht die zwei mal den Nähen halten. Und ich tendiere dazu, der Teil ist ein schöner, kräftiger Erst. Ich tendiere dazu, den rauszuholen, weil dann habe ich Haie an Doen, die ich zu zwei kann halten. An den Heiten, die können doch schön in eine Richtung, wo ich nicht gehen will. Das heißt, das mache ich auch so, ich so den Doten halten. Wenn wir ihn halten, da könnt die nächste Etappe gucken, muss man ihn abkürzen. Die sollen zu der Spitze an einem Winkel von ungefähr 30 Grad stehen. Wenn du einen Linruf zeigt 30 Grad, dann dürfen nicht mehr weit wie das sind. Da kann man dann zurückgeschnitten gehen. Den Heiten den Osten nicht mehr weit wie das. Die kann an der Länge bleiben. Hier hat er so einen kleinen Erst, den er nicht ganz schön aussetzt. Der setzt da ziemlich spatz und den ist nicht lang, den ist nicht ganz stabil, den schneiden ich raus. Voilà. Der Teil lassen ich aber so. Voilà, da kommen wir an den Do. Da habe ich schon die Entscheidung getroffen. Schalen den Heiten und nicht den Doten, dafür könnt ihr den auch ganz raus. Voilà, da haben wir den ersten Erst, den haben wir aufgeschnitten und dem orientiert sich alles. Das heißt, wir sind auf 4 Uhr gereckelt und den Hai. Da holen wir uns die Hecht, wo wir Hai für drinnen aufgeschnitten und du hast die Knospen, die weiter wiest. Aber wir projizieren die auf den nächsten Erst. Wie gesagt, das könnt ihr nicht ob 5 cm rund auf einen halben Meter spielt er durchaus eine Rolle. Da sind wir ungefähr auf der Heiten Hecht, die wir brauchen. Das ist aber auch hier für mich eine Knospbestellung mehr wichtig wie strikt Hecht auf einen Zentimeter. Die dote Knospe, die gefällt mir noch nicht, weil die geben ihm nur wo es ein paar Konterränge, die halt noch besser rauskommen. Da sind schon 3 cm mehr Hecht, das ist aber kein Problem. Gehe ich auf den, dann habe ich Stomming Hecht. Hier ist der kleine Stumpf vom letzten Jahr, den ist sofort. Also, gibt alle einzelnen Äste einzeln geschwärzt, will ich ihn halten, will ich ihn nicht halten. Den nächsten, ganz klar, den will ich nicht halten, der wiest nur oben. Den möchte Konkurrenz zu der Doten, die wird man immer da dran pfuschen. Den will ich nicht. Den Hai, wo ich sehe, den auf den nächsten 40 cm soll ich noch keine Frucht dünn sehen, weil die haben automatisch einfach Tendenz, dass das Spitzentriebförderung sie so viel mehr hoch am Baum positioniert. Die wollen dann noch mal spitz spielen. Und plus setzen noch nicht so ideal hin, wo ich gerne hätte. Dafür könnt ihr den dort auch mal raus. Komme ich weiter rauf. Da sind ich bei den Heiten 2. Das sind Schüsse, wo reagiert hat, ob ich nicht vom letzten Jahr. Wie gesagt, in einem Wund vom letzten Jahr. Und ich habe dort 2 Schüsse gemacht. Die kommen noch alle 2 raus, die wurden in den Ofen. Die will ich nicht. Den du, ja, also nicht ideal als Fruchtdast, weil noch nicht genau in den drinnen aussetzt. Den ist ziemlich stark nach Mechalen aber als Fruchtdast, weil sonst nicht mehr kein mehr. Also ich will aber schon am Idealfall 3, 4 schöne Fruchtdast in meinem Leute tun. Das heißt, den Hai halen ich lo.
Login dann gucke wie weit sie sind spitzt 30 Grad, da kommen ich ungefähr auf die Dote lang, du hun ein Knosp die nur besser geht. Die do gefällt mir eigentlich noch besser Menschen den doten Röm ganz klar, der wiest einfach eine Owen, den will ich doch auch nicht tun. Lomer die Feierlei der Stimmer geschnitten, immer sind spitzt und Stammverlängerung. Los einmal die alleréischt vor man gesinn sech mechten Highgrad Feier spëtzten. Die wollen alle Feier Chef sinn. Da muss man lo desideieren. Das kein perfekt riecht de Bam der wo in de Video bleiwen. Ich muss in der woch bisssen wie krumm sinn. Ich ging so ich desideiere mich für die Doten als Spëtz, de bleibt. Am Umkehrschluss kann ich lo die Doten 3 ruhig rausgeheien, weil die kann ich sowieso nicht teilen, die machen alle gute Konkurrenz und haben einen besseren Überblick. Und du hast die letzte Stunde vom letzten Jahr, die ich meine auch schon proper. Voilà. Lohne ich das heute als Spitz. Du hast die soll ein bisschen mehr hoch sein wie mein Leidest, weil ich soll hauptsächlich an der Mitte an nebensächlichen Seiten. Sie darf auch nicht zu hoch sein. So wie sie los als von der Spitze von meinen zwei Leidest 10 Meter mehr hoch, das wird zu hoch. Dafür holen wir die auch an der Länge ein bisschen rauf. Da können wir uns in der Spitze von unseren Leidest orientieren. Da zieht sich so eine Linie, die ist ein bisschen mehr flach. Für drinnen haben wir mit 30 Grad geschafft. Da schaffen wir mit 120 Grad. Auch kann ich ein bisschen mit der Knospbestellung gucken, dass der Teil die gut heißt. Weil ein bisschen noch hier könnt, sich mal ein Knosp, die nur da erwies, der gleicht da ein bisschen aus. Das heißt, der Toten, das ist mein zukünftig Knosp. Voilà. Da ist an der Heichte, wo ich will. So schaffen ich mich von der Spitze da rauf, bis da schon bei Menge Feierlei da gekommen sind. Hier dürfen durchaus echt tun, aber klein Frucht echt. Also kann die mit Konkurrenz machen zu Menge Leidest, aber noch kann die Konkurrenz machen zu der Spitze. Am Idealfall kriege ich ein bisschen so wie ein Leder dran angebaut, dass ich ja nur kann von Menge Leidest da ist gesehen halt quasi rupkloteren. Die dritten zwei, die machen nach Konkurrenz zu der Spitze, die kommen nach allen zwei raus. Du hast die Bahn fertig geschnitten.